Ihr Lieben, ich freue mich heute Morgen hier bei euch zu sein, mit euch gemeinsam den Gottesdienst zu feiern. Gerne erinnere ich mich an das letzte Mal und möchte ganz herzlich danken dir, Adriane, aber auch dem Musikteam, dass ihr uns schon so wunderbar hineingenommen habt in das heutige Thema. Ich habe es überschrieben mit den Worten mit Jesus am Lagerfeuer. Vor 2 Wochen haben wir die Auferstehung Jesu gefeiert. Und wir haben es gerade schon gelesen oder gehört und die Evangelien berichten davon, dass Jesus, nachdem er auferstanden war, seinen Jüngern und seinen Jüngerinnen immer wieder begegnet ist, bevor er dann später in den Himmel zurückkehrte. Und heute schauen wir uns eine dieser Begegnungen an. Es ist die Begegnung zwischen Petrus und Jesus. Und wir haben gelesen und gehört, Petrus ist mit seinen früheren Fischereikameraden wieder zurück zum Fischen gegangen. Nachts sind sie dort auf dem See Tiberias unterwegs und am frühen Morgen wartet Jesus schon auf sie am Ufer. Er hat Feuer gemacht und bereitet ein Frühstück zu, Brot und Fisch rösten über dem Lagerfeuer. Wow, das sieht toll aus. Vielen lieben Dank, Martina. Martina hat sich um die Deko gekümmert und hat uns visuell hier diese Lagerfeuerstelle eingerichtet. Jesus hat Feuer gemacht und ein Frühstück brutzelt über dem Feuer. Und ich möchte die ganze Geschichte nicht nochmal neu erzählen, wir haben sie gerade gehört. Es geht mir heute um das Gespräch zwischen Jesus und Petrus. Das ist die 3. Begegnung nach der Auferstehung. Aber jetzt, hier am Ufer, am See Tiberias, am Lagerfeuer, kommt es nun endlich zu diesem Gespräch, das schon ganz lange aussteht zwischen Petrus und Jesus. Und ich lade dich ein, heute Morgen, dich einmal sinnbildlich mit hier ans Lagerfeuer dazuzusetzen. Da, wo du stehst am Platz, da bist du ganz herzlich eingeladen, sinnbildlich dich dazuzusetzen. Hier sitzt Petrus, Jesus ist dabei und auch die anderen Kameraden sitzen hier irgendwo ums Lagerfeuer herum. Aber nimm dich selbst heute Morgen einmal mit hinein in diese Geschichte und setz du dich mal diesem Gespräch aus. Wir sind eingeladen, als stille Zuhörer zu lauschen. Und damit komme ich zu meinem ersten Gedanken, den ich heute mit uns morgen teilen möchte. Und der lautet: Liebst du mich? Als sie gegessen hatten, sagte Jesus zu Simon Petrus: Simon, Sohn des Johannes, liebst du mich mehr als irgendein anderer hier? Und leider wird uns hier in der Geschichte nicht berichtet, was in Petrus vorgegangen ist, als Jesus ihn diese Frage gestellt hat: Liebst du mich? Wir können nur versuchen, uns irgendwie in ihn hineinzuversetzen. Und vielleicht hat Petrus geahnt, dass Jesus ihn heute ansprechen würde. Der Elefant stand ja im Raum. Als sie Jesus verhaftet hatten, einige Wochen zuvor, da hatten sie Petrus am Lagerfeuer 3-mal gefragt. Und hier kommt dann diese Verbindung: Lagerfeuer und 3 Fragen. Und da hatten sie Petrus 3-mal gefragt: Du bist doch auch einer seiner Jünger. Du gehörst doch auch zu ihm. Und 3-mal wehrt Petrus ab und leugnet und sagt: Nein, das bin ich nicht. Nein, ihr irrt euch, ich gehöre nicht zu ihm. Nein, ich kenne ihn nicht, ich habe nichts mit ihm zu tun. Und dann erzählt uns die Geschichte, dann krähte der Hahn. Und Petrus erinnerte sich daran, was Jesus ihm am Abend zuvor gesagt hatte: Noch bevor der Hahn kräht, wirst du mich 3-mal verleugnen. Und Petrus hatte noch protestiert und gesagt: Nein, niemals. Lieber sterbe ich mit dir, aber niemals lasse ich dich im Stich. Und dann ist es doch passiert. Und er hat es bitter bereut. Wie sollte er je mit dieser Schuld und mit dieser Scham fertig werden? Aber dann ist Jesus 3 Tage später wieder auferstanden und stellen wir uns einmal das Gefühlschaos vor von Petrus, aber auch den anderen Jesus-Anhängern. Erst Jubel und Euphorie, als sie in Jerusalem einziehen, Jesus auf dem Esel, und sie legen die Palmblätter
aus und decken und wedeln ihm zu und jubeln ihm zu. Eine Woche später zerschellt ihre Euphorie brutal am Kreuz, als sie ihren Herrn hinrichten. Petrus versinkt in Trauer, aber auch in Scham und Schuld, weil er Jesus verleugnet hat. Und 3 Tage später ist er wieder da. Die Freude ist grenzenlos. Sie erleben einen Gefühlsrausch nach dem anderen. Auch Petrus. Und wie sehr er sich freut, das wird in der Geschichte ganz eindrücklich erzählt, als sie Jesus am Ufer erkennen. Sie erkannten ihn erstmal nicht. Aber als ihnen deutlich wird, das ist Jesus, da kann Petrus es nicht länger aushalten. Er stürzt ins Wasser und schwimmt ans Ufer, weil er so gerne bei Jesus sein möchte. Und da sehen wir, dass da nichts von seiner Freude an ihm verloren gegangen ist und trotzdem ist etwas da, was seine Freude trübt. Diese eine Sache steht noch zwischen ihm und Jesus. Und ich stelle mir vor, wie Schamgefühle in ihm aufsteigen, als er Jesus da sieht. Und er fragt sich, wie soll ich Jesus eigentlich begegnen? Soll ich ihn ansprechen? Das klären? Und ich stelle mir vor, dass er sich nicht traut, Jesus anzusprechen. Und so spricht Jesus ihn an. Denn er weiß, was Petrus umtreibt. Er kennt sein Herz. Er sieht den Krieg, der in Petrus Herz tobt. Und vielleicht hat Petrus eine Standpauke erwartet, zu Recht. Aber Jesus fragt ihn nur, Petrus, liebst du mich? Diese eine Frage. Und ich habe mich bei der Vorbereitung gefragt, was ist schlimmer? Eine Standpauke oder diese Frage, liebst du mich? Denn diese Frage, liebst du mich, tut richtig weh. Jesus geht direkt an sein Herz und berührt seinen tiefsten Schmerz. Und das Gespräch wird hier bei Johannes nur sehr knapp und sehr nüchtern geschildert, aber ich denke, es war sehr emotional, es war sehr bewegend. Wie sehr hat Petrus die letzten Wochen gelitten unter seiner Trauer, seiner Schuld, seiner Scham. Und als Jesus ihn hier fragt, holen ihn die Emotionen mit voller Wucht ein, so stelle ich mir das vor. Und ich stelle mir vor, wie Petrus neben Jesus sitzt und bitterlich weint, als er ihm diese Frage stellt. Simon, Sohn des Johannes, liebst du mich mehr als irgendein anderer hier? Und ich stelle mir vor, wie ihn da all das, was geschehen ist, einholt und die Emotionen ihn übermannen und er nicht mehr kann und innerlich vielleicht zusammenbricht. Ihr Lieben, Jesus fragt hier nicht für sich. Er weiß ja, wie es in Petrus aussieht und er kennt die Antwort längst. Nein, Jesus fragt für Petrus, weil er möchte, dass er selbst in sein Herz schaut und es einmal ehrlich untersucht und prüft. Wo bist du, Petrus? Wo ist dein Herz? Wie stehst du zu mir? Liebst du mich? Und ich stelle mir vor, während Petrus diese Frage reflektiert, da erinnert er sich vielleicht, wie er Jesus zum ersten Mal begegnet ist. Und wie diese Begegnung sein Leben verändert hat, als Jesus ihm rief, folge mir nach. Und da konnte er nicht anders damals, er hat alles zurückgelassen, seinen alten Job, alles, und hat alles auf diese eine Karte gesetzt, auf Jesus, und hat gesagt, ja, ich folge dir nach. Weil er ganz bei ihm war, sein wollte. Und nein, es war nicht immer einfach mit Jesus, im Gegenteil, aber er bereute keine Sekunde, bei ihm zu sein, mit ihm unterwegs zu sein. Und um keinen Preis wollte er verlieren, was er in Jesus gefunden hatte. Stellen wir uns das vor, 3 Jahre war er mit ihm unterwegs und hatte von ihm Dinge gehört und gesehen und erlebt, die nicht von dieser Welt sind. Und vielleicht erinnert sich Petrus dann an diese eine Predigt, wo Jesus sich selbst einmal als das Brot des Lebens bezeichnet hat. Und viele Menschen wandten sich damals empört von ihm ab, weil sie meinten, seine Worte wären anmaßend und was für eine unverschämte Zumutung, so zu sprechen. Und damals fragte Jesus auch seine Jünger, wollt ihr auch etwa gehen? Und Petrus antwortete,
Herr, zu wem sollten wir gehen? Du hast Worte, die zum ewigen Leben führen. Wir glauben und haben erkannt, dass du der Heilige bist, den Gott gesandt hat. Und spätestens jetzt, nach seiner Auferstehung, sind auch die letzten Zweifel verflogen. Wie könnte er ihn nicht lieben? Ihm verdankt er alles. Und so antwortet Petrus hier, und ich bin überzeugt, nicht nur als frommes Lippenbekenntnis und auch nicht, weil die anderen, die darum sitzen, es vielleicht irgendwie von ihm erwarten, dieser Erwartungsdruck, der durch die anderen ausgelöst wird. Nein, er antwortet aus tiefer Überzeugung, aus seinem Herz heraus, weil sein Herz es wirklich so meint. Ja, Herr, du weißt, dass ich dich liebe. Darauf sagt Jesus zu ihm, Sorge für meine Lämmer. Ihr Lieben, ich finde, es gibt keine bessere Frage, um sich selbst zu reflektieren, als diese eine Frage, wen oder was liebst du? Denn wir Menschen sind von Natur aus liebende Wesen. Wir können nicht lieben. Die Frage ist nur, wen oder was lieben wir und wem oder was geben wir durch unsere Liebe auch Macht über unser Leben. Und damit zielt diese Frage, die Jesus hier stellt, direkt auf das Herz von Petrus. Denn hier entscheiden wir im Herz, wen oder was wir lieben. Und wen oder was wir lieben, das prägt und bestimmt unser Leben. Und deswegen finde ich diese Frage, die Jesus hier stellt, so genial, weil sie so treffend auf den Punkt ist. Wenn Jesus also fragt, hast du mich lieb, dann fragt er, welchen Platz habe ich in deinem Leben? Und wie sehr erlaubst du mir, dein Leben zu prägen und mitzubestimmen? Wie sehr öffnest du mir deine Herzenstür, damit ich eintreten darf, um dein Leben auszufüllen? Und ich möchte dich einladen, wenn du möchtest, dass du dich sinnbildlich einmal von deinem Platz auf Petrus Stuhl setzt, so innerlich in Gedanken, und dich selbst einmal dieser Frage aussetzt. Wenn du da auf Petrus Stuhl sitzt und Jesus fragt dich heute, liebst du mich? Was sagt dein Herz? Nicht, was denken oder wollen, dass die anderen, was ich sagen soll? Oder was habe ich vielleicht gelernt durch die Tradition, durch die Erziehung, durch meine religiöse Prägung, was ich sagen soll? Sondern was sagt mein Herz? Wie meint es mein Herz? Nimm diese Frage als persönliche Reflexionsfrage mal mit. Geh mal damit schwanger und überleg einmal, was sagt dein Herz, wenn er dich fragt, liebst du mich? Das ist der erste Gedanke, den ich uns geben möchte. Und den zweiten Punkt habe ich auch überschrieben mit der Frage, liebst du mich? Das ist der zweite Gedanke, den ich uns mitgeben möchte. Liebst du mich? Jesus fragt ihn ein zweites Mal, Simon, Sohn des Johannes, liebst du mich? Und vielleicht denkt Petrus schon bei der zweiten Frage, was soll das? Wieso fragst du nochmal? Ich habe das doch gerade hier gesagt, dass ich dich liebe. Kommt jetzt vielleicht doch noch die Standpauke so hinterher irgendwie? Nein, kommt sie nicht. Jesus fragt nicht nochmal, um Petrus damit irgendwie zu tadeln oder ihm sein Versagen irgendwie unter die Nase zu reiben oder ihn vor den anderen bloßzustellen. Im Gegenteil. Jesus hat diese Begegnung ganz bewusst mit Petrus gesucht. Warum? Weil er möchte, dass Petrus heil wird, dass er frei wird. Er sieht ja, wie Petrus unter seinem Versagen leidet. Die Schuldgefühle, die Selbstzweifel, die ihn quälen, das schlechte Gewissen in ihm drin, das ihn anklagt. Und dieser Zustand lähmt ihn, so stelle ich mir das vor. So ging es mir zumindest. Oder so geht es mir, wenn ich Schuld- oder Schamgefühle habe. Es ist lähmend. Und ich denke, jeder von uns, der hier im Raum sitzt, kann davon ein Lied singen, denn wir sind Menschen, wir machen Fehler. Und so sehr wir uns auch um ein gutes Leben bemühen, wir versagen, wir werden schuldig. An uns selbst, an anderen, an Gott.
Und wer dann schon mal unter Scham oder Schuldgefühlen gelitten hat, der weiß, wie belastend das sein kann. Es raubt einem die Lebensfreude, Lebenslügen können sich einschleichen und dann braucht man ganz viel Energie, um irgendwie den Schein zu wahren, als wäre alles in Ordnung. Aber innen drin weiß man, da ist eine tiefe Lebenslüge, die mich lähmt und innerlich kaputt macht. Und dann versucht man vielleicht diese belastenden Gefühle von Scham, Schuld und so weiter irgendwie wegzumachen. Und dabei stumpft man vielleicht ab, wird kalt, wird herzlos. Manche verbittern, werden depressiv und krank. Es hat Auswirkungen auf unser Leben. Es geht nicht spurlos an uns vorbei. Und das Tragische ist, wenn wir uns die Geschichte von Petrus anschauen, das Tragische ist ja, Petrus meinte es nur gut. Als sie Jesus da wie ein Verbrecher abführten und misshandelten, da wollte er ihn einfach nur nicht im Stich lassen. Und es war ja nicht seine Schuld, dass er in diese extreme Lage gekommen ist, wo er sich entscheiden musste. Und wenn man bedenkt, durch welche Hölle Petrus da in diesem Moment gegangen ist, wer von uns könnte da über ihn urteilen? Hätte er sich da zu Jesus bekannt? Wer weiß, was sie mit ihm gemacht hätten. Und dass er in dieser traumatischen Lage Angst bekommt und sein Leben retten will, das ist mehr als nur verständlich. Würde mir genauso gehen. Und deswegen kann ich mich mit Petrus auch so gut identifizieren. Ich hätte auch pure Angst und Schiss und wäre auch davon gelaufen. Und trotzdem, obwohl er es gut meinte und ein ehrliches Herz dabei hatte, ist er in diesem Moment schuldig geworden. Aber, und das ist die gute Nachricht, auch dafür hat Jesus sein Leben gegeben. Und so schmerzhaft diese Begegnung hier am Lagerfeuer für Petrus auch ist, so heilsam ist sie, weil hier die Gnade siegt. Und so ist in dieser Frage, liebst du mich? Wird hier in dieser Frage noch etwas ganz anderes sichtbar, nämlich hier wird letztlich sichtbar, wie sehr Jesus Petrus liebt. Das wird hier mittransportiert, die göttliche Liebe zu Petrus. Und ich stelle mir vor, wie Jesus sich zu ihm vorbeugt, ihm die durchbohrten Hände hinhält und damit sagt, dir ist vergeben, Petrus, du darfst neu beginnen. Sei frei und lebe, werde heil und blühe auf. Ich bin für dich und es gibt nichts, was mich abhalten könnte, dich mit ewiger Liebe zu lieben. Dafür habe ich mein Leben gegeben. Und so wird diese Begegnung am Lagerfeuer für Petrus zu einem Wendepunkt, zu einem neuen Anfang. Ihr Lieben, wenn ich mich hier so umschaue, dann sehe ich in viele Gesichter von ganz normalen Menschen. Mich eingeschlossen, also ich kann jetzt nicht in mich selbst reinschauen, aber von ganz normalen Menschen, die Fehler machen, die versagen, die schuldig werden. Und vielleicht sitzen hier heute auch welche, die aktuell darunter hadern irgendwie, darunter leiden, dass da irgendwas vorgefallen ist und man kommt irgendwie nicht klar und man leidet darunter. Und das ist die Botschaft, die ich heute in diesen zweiten Gedanken mitgeben möchte. Die gute Nachricht ist, wie Petrus müssen wir diese Lasten nicht mit uns rumschleppen. Seit Ostern gilt, und wir haben vor 2 Wochen Ostern gefeiert, dir ist vergeben, sei frei und lebe. Und ich weiß, ich sage damit nichts Neues, das ist die Kernbotschaft unseres Glaubens, das hören wir in fast jeder Predigt, das macht unseren Glauben ja aus am Ende, das Kreuz steht im Mittelpunkt unseres Glaubens. Und trotzdem kenne ich Menschen, die mit Jesus unterwegs sind, aber immer noch unter den Sünden ihrer Vergangenheit leiden oder furchtbar geknickt sind, wenn sie mal wieder versagt haben. Ich weiß nicht, ob du das kennst von dir. Also ich kenne das von mir selber. Und manchmal glaube ich, da hat sich so ein frommer Perfektionismus in unseren Glauben eingeschlichen. Man meint, um ein guter Christ zu sein, muss im Glauben alles perfekt sein. Es muss immer alles richtig laufen und man darf keine Fehler machen. Und dann strengt man sich so an und man bemüht sich und ist dann bitter enttäuscht und geknickt, wenn man wieder gesündigt hat und es einfach nicht hinkriegt.
Und aus lauter Frust kommt man dann vielleicht irgendwann zu der Überzeugung, ach, wisst ihr, diese Sache mit Gott, das funktioniert nicht. Hat ja keinen Zweck, weil man es eh nicht hinkriegt. Und ihr Lieben, wenn wir an den Punkt kommen, sage ich Amen und Halleluja. Genau das ist der Punkt. Das ist die Botschaft. Wir kriegen es nicht hin, deshalb brauchen wir Jesus. Und das war ja das Problem von Petrus. Er wollte es nur richtig machen. Er wollte es nicht vergeigen. Er wollte keinen Fehler machen. Und er glaubte, er schafft es aus eigener Kraft. Und genau an diesem Glauben ist er gescheitert. Als er meinte, er könnte wie Baron Hausen sich selbst aus dem Dreck irgendwie rausziehen und es selbst irgendwie richten. Aber so schmerzhaft diese Erfahrung auch war für Petrus, sie war so wichtig, weil er dadurch gelernt hat, dass er sich nicht selbst retten kann, sondern auf Gottes Gnade und Vergebung angewiesen ist. Genau das macht unseren Glauben aus. Wir kriegen es nicht alleine hin. Wir brauchen ihn. Das macht unsere Beziehung zu ihm aus. Und es geht nicht darum, keine Sünden mehr zu begehen. Es geht darum, aus Gottes Vergebung zu leben und sich klar zu machen, wie sehr wir ihn brauchen und wie sehr wir von seiner Gnade abhängig sind. Und das heißt nicht, dass man seine Sünden nicht auch bekennen soll und aus den Fehlern auch lernen soll, aber diese Sünden und die Fehler, die wir machen, sie müssen nicht dazu führen, dass wir uns weiterhin quälen und dass sie uns unser ganzes Leben lang lähmen. Also ich kenne Menschen, ich habe eine Person vor Augen, die hat ihr Leben lang bis zum Tod unter einer Sünde ihrer Jugend gelitten und ist nie frei geworden so. Obwohl sie mit Jesus unterwegs war, aber es hat sie immer wieder eingeholt. Und ich denke, das muss nicht sein. Nee, wir leben aus der Vergebung. Wir dürfen die Dinge loswerden. Und so möchte ich dir diesen Gedanken mitgeben, dir ist vergeben. Also lebe auch so. Frei und voller Lebensfreude. Aus der Gnade heraus, aus der Vergebung heraus. Und Petrus antwortete, ja Herr, du weißt, dass ich dich liebe. Da sagte Jesus zu ihm, hüte meine Schafe. Und damit komme ich zu meinem dritten und letzten Gedanken. Und ihr könnt es euch denken, wie ich den dritten Gedanken überschrieben habe, nämlich liebst du mich? Und Jesus fragt ihn ein drittes Mal, Simon, Sohn des Johannes, hast du mich lieb? Und Petrus wurde traurig, weil Jesus ihn nun schon zum dritten Mal fragt, hast du mich lieb? Na, und ich stelle mir Petrus vor, ja, jetzt fragt er mich schon wieder, was soll das? Was will er denn hören von mir? Und ich stelle mir vor, wie Petrus innerlich vielleicht nach Verdiensten sucht, Errungenschaften, die er vorweisen kann, gute Taten, um Jesus zu überzeugen, dass er ihn doch lieb hat. So würde ich es vielleicht machen, ich weiß es nicht. Schau mal, Jesus, ne? Hier, alles habe ich für dich aufgegeben. Und da, siehst du, weißt du noch, wie ich mich da für dich eingesetzt habe? Und wenn ich darüber nachdenke und das so sage, denke ich, was für ein Unsinn. Und ich denke, Petrus wird hier auch deshalb so traurig, weil ihm plötzlich bewusst wird, dass er eigentlich mit leeren Händen vor Jesus steht und dass er eigentlich nichts vorzuweisen hat und er kann Jesus nicht beeindrucken, weil Jesus ihn durch und durch kennt. Jesus kennt Petrus besser, als Petrus sich kennt. Und er sieht seine tiefsten Bedürfnisse und seine tiefsten Motive und er weiß, wie sein Herz es meint. Und so kapituliert Petrus hier bei der letzten Frage und sagt, Herr, du weißt alles. Du weißt, dass ich dich lieb habe. Und ich weiß nicht genau, wie es damals war, aber auf mich wirkt dieser Moment so, als wäre Petrus jetzt soweit. Als wäre er jetzt, als hätte er verstanden, worauf Jesus hinaus möchte. Als wenn die Botschaft bei ihm angekommen ist. Jetzt ist Petrus soweit. Und ich denke, diese Kapitulation und diese Aussage, Herr, du weißt alles, du weißt, dass ich dich liebe, das ist die Haltung, die er für seine zukünftige Aufgabe braucht. Er lässt sich selbst los in Gottes Hand und sagt, hier ist mein Schicksal, hier ist mein Leben. Mach damit, was du möchtest, Jesus.
Und hier wird dann ganz eindrücklich sichtbar an dieser Szene, und deswegen liebe ich diese Szene, wie Gott zu uns Menschen ist. Nach menschlichen Maßstäben ist Petrus verbrannt. Er hat versagt. Mit dieser Scham muss er sein Leben lang leben. Und wir würden ihn vom Hof jagen und wir würden ihm eine Abmahnung geben oder wahrscheinlich kündigen, weil Petrus damit nicht mehr brauchbar ist. Er ist verbrannt. Er hat Jesus verleugnet. Und was macht Jesus? Er beruft ihn zum Leiter der Jesusbewegung. Sorge für meine Schafe. Verrückt, aber so ist Gott. Gott baut seine Gemeinde mit Sündern und Versagern. Und das ist so wohltuend und das ist so befreiend. Und wie Jesus ihn dreimal fragt, liebst du mich? So ruft er ihm dreimal zu, Sorge für meine Schafe. In einer Auslegung habe ich gelesen, das fand ich ganz spannend, dass dieses dreimalige Wiederholen vor Zeugen früher im Nahen Osten so eine Art feierliche Verpflichtung oder so eine feierliche Beauftragung war. Also wenn jemand für ein Amt irgendwie berufen wurde, dann wurde ihm das so dreimal zugesprochen. Und genau das geschieht hier am Lagerfeuer. Jesus setzt Petrus feierlich zum Hirten der ersten Gemeinde ein. Und für Jesus ist Petrus genau der Richtige. Aber nicht, weil Petrus so begabt ist und so erfolgreich ist, sondern weil Jesus sein Herz sieht, das voller Liebe für ihn ist. Und ihr Lieben, genau darum geht es. Wenn Jesus uns für eine Aufgabe ruft oder in die Nachfolge ruft, dann geht es nicht um das, was wir mitbringen. Und natürlich sind Gaben und Erfahrungen und Qualifikationen auch wichtig und wertvoll. Aber entscheidend ist etwas ganz anderes. Jesus fragt, liebst du mich? Das ist sein Qualitätsmerkmal. Liebst du mich? Und das ist hier die eigentliche und die höchste Berufung, ihn zu lieben. Denn es ist Petrus Liebe, die ihn erst befähigt, also Petrus Liebe zu Jesus, die ihn erst befähigt, die Gemeinde zu lieben und für sie zu sorgen. Die Liebe zu Jesus steht darüber, über seiner Berufung, die Gemeinde zu lieben und für sie zu sorgen. Und es ist seine Liebe zu Jesus, die ihn später dann auch durch die schweren Tage seines Dienstes tragen wird. Und es wird nicht einfach für ihn. Jesus sagt ihm hier voraus, mit den ausgebreiteten Armen, wir haben es gelesen oder gehört, Jesus sagt ihm hier voraus, wie er leiden wird und wie er am Ende seines Lebens sogar am Kreuz sterben wird. Und genau diese Angst vor diesem Leiden hatte Petrus vor einigen Wochen dazu getrieben, Jesus zu verleugnen. Aber jetzt ist er soweit. Und aus seiner Liebe heraus kann er sich jetzt auf diesen Auftrag einlassen, weil er weiß, was auch immer kommt. Mein Leben liegt in seiner Hand. Er hat losgelassen, in Gottes Hand. Und ihr Lieben, das gilt auch für uns, für unser Leben. Und nein, wir sind vielleicht nicht berufen, wie Petrus die Schafe zu hüten. Und Gott sei Dank leben wir noch in Freiheit und müssen nicht befürchten, wie er grausam am Kreuz zu sterben. Aber wir teilen seine Berufung, Jesus zu lieben. Das macht Gemeinde aus. Das steht im Zentrum unseres Glaubens. Und das bedeutet, dass wir unser Herz auf Jesus richten. Und mir hilft so dieses Bild vom Herz als Kompass. Das Herz als Kompass. Und das, worauf ich mein Herz richte, das liebe ich. Dem setze ich mich aus und dem erlaube ich, in mein Leben zu kommen und Einfluss zu haben. Ich richte mein Herz auf meine Frau und solange mein Herz auf meine Frau gerichtet ist, darf ich davon ausgehen, dass da diese Liebe wächst und gedeiht. Wenn mein Herz von ihr abgewendet wird, muss ich mich nicht wundern, wenn diese Liebe vielleicht weniger wird oder auch erkaltet. Und es hilft mir so ein bisschen immer wieder auch mit diesem Bild des Kompasses zu prüfen, ist mein Herz auf Jesus gerichtet? Und dieses Bild möchte ich dir mitgeben. Unser Herz als Kompass, das auf Jesus gerichtet ist, das bedeutet es, ihn zu lieben und damit auch ihm zu erlauben, unser Leben mit sich selbst und seiner Liebe auszufüllen. Letztlich können wir ihn gar nicht lieben. Wir können ihn nur lieben, weil er uns zuerst geliebt hat.
Und damit schließe ich mit seiner Frage an dich und mich. Jesus fragt, liebst du mich? Amen.